Gehen, schauen. Warte, bis ich online tüse. Immer wieder aktualisieren, aktualisieren. Easy. Ja, okay, nein, das klingt super. Tun du mal pläudern, Momo? Ich versuche pläudern, verdammte Scheiße. Okay, das tönt super. Man hört uns da wahrscheinlich sogar besser, als wir uns gegenseitig hören. Das stimmt ab. Ne, ist ja kein Problem. Ja, und Leute, schaut mal das da, das ist so da der GVC Experience, mit dem mache ich das da, oder? So, jetzt nehmen wir das aber da mal weg. Und herzlich willkommisiert, meine lieben Zuschauer, Bitches, was geht? An die Klöten gegrapscht, was geht, Leute? Wir sind bei Halo fucking Reach. Ja, Mann. Ja, ich weiß, das ist jetzt so, gerade die Story von Halo Reach ist jetzt nicht gerade die Ultra-Story, was es von Halo Stories gibt, aber das ist das Erste, was wir jetzt anfangen. Eigentlich habe ich da zuerst mal ein bisschen go online Multiplayer machen und so Zeug, aber ja, Spasti Green Jay hat halt keinen Xbox Controller im Moment und ja, Spasti Halo will Spasti PS nicht akzeptieren und verstehe ich auch, ist okay, alles gut. Aber wir sind jetzt gleich da und ich gebe mir das Beste mit Maus und Tastatur, Leute. Also nehmt mir nicht böse, dass ich da erstmal wird voll abnuben. Darum habe ich da auch keine harte Köpfli eingestellt, wie ihr seht. Ich habe nur Grand Geburtstagsparty eingestellt, was uns einen nice kleinen Effekt gibt, wenn wir Headshots verteilen bei den kleinen Grunts. Und etwas, was uns ein paar geilere Dialoge geben. Und dann habe ich euch noch etwas mitgebracht. Und zwar seht ihr das da hinten. Das ist der Mumu. Murat, was geht, mein Brede? Nicht, ich versuche herauszufinden, wie du mit der Maus und Tastatur klarkommst. Ja, schlecht. Und nebenbei muss ich noch mit den Kopfschmerzen klarkommen. Also, das ist, glaube ich, einer von beiden ist zu viel. Ja, sehr gut, sehr gut. Ja. So, okay, wir fangen an mit Videosequenz von Noble Actual. Halo! Ja. Entschuldigung. Okay. Hast du auch gerade ein Dings bekommen? Trophäe. Ich habe es nicht bekommen. The fuck? Ja. Warum? Keine Ahnung. Egal. Okay. Ja. Das Bild, Leute. Merkt euch das Bild. So ist Reach wirklich der erste Teil, oder? Nein, Reach ist ohne den Master Chief. Wir sind da jetzt die Spartans, die wir dort erstellen können, weißt du? Und wir sind da in einer Spartan-Truppe. Und also wir treten jetzt an einer neuen Spartan-Truppe bei. Das kommt jetzt gerade im Video, kommst da mehr Infos über. Und wir sind da auf einem Planet, wir sind nicht auf dem Halo Ring. Okay. Das spielt, glaub ich, nach dem dritten Teil von Halo. Bin mir nicht ganz Gestern um 2600 ist jeglicher Kontakt zum Visegrad-Relais abgebrochen. Ich habe Trupps geschickt, die seitdem vermisst werden. Und jetzt schicken Sie uns. Der militärische Nachrichtendienst hält den Einsatz eines Spartan-Teams für eine Verschwendung wertvoller Ressourcen. Ich aber nicht. Commander? Das ist also die neue Nummer 6. Ja, Ken, hi, ich und mein kennst du seine Kollege. Akte? Nur das, was nicht geschwärzt war. Wir sind so eine Doppelnummer. Hat sich schon jemand wisst ihr. bekannt, Sir? Der MND hält es für lokale Aufstände. Du bist das noch nicht. Vor 5 Monaten haben sie auf Harmony ein Relais beschossen, um unsere Augen und Ohren auszuschalten. Und dann zwei Frachter geklaut. Das darf hier nicht passieren. Reach ist zu wertvoll. Reparieren Sie das Relais, Noble 1. Sir, so gut wie erledigt. Wir sehen uns auf der anderen Seite. Holland aus. Lieutenant, Commander, Sir. Ich bin Carter, der Chef des Noble-Teams. Cat ist die 2, Emil und George 4 und 5. Muss, glaub ich, 6, ein bisschen Sie kommen bei mir mit. Stimme. Um ehrlich zu sein, Sie treten in Fußstapfen, Lieutenant, die der Rest des Trupps lieber unberührt lassen würde. Ich bin einfach froh, Noble wieder komplett zu haben. Eins noch. Ich kenne Ihre Akte, auch das vom MND Zensierte. Ihre Fähigkeiten werden uns sicher nützen. Aber wir sind ein Team. Also, keine Einzelaktionen mehr. Klar? Verstanden, Sir. Klar. Willkommen auf Reach. Ja, Sir, ist klar. Plot, alle sterben und dann müssen wir trotzdem Einzelaktion machen. Nein. Aber gute Idee so. Ein möglicher Plot habe ich rausgeschmissen. Ja, ist so. Möglich. Weil, das ist ein Death Flag gewesen, keine Einzelaktion. Aufgepasst, Noble Team. Es geht um eine defekte Relaisstation, 50 Kilometer von Visegrad entfernt. Und dann wird Cat sie reparieren. Visegrad. Kann's kaum erwarten, Commander. Sir, warum sollten Rebellen Reach kommunikationsfähig machen wollen? Vielleicht kannst du ja fragen, George. Ja, hey, können wir mal fragen. Commander, Ey, jo, kein Signal zum Hauptquartier. Warum? Alternative Kanäle? Suche? Nada. Irgendetwas blockiert uns. Ihr habt's gehört. Funkloch bestätigt. Das wird ein Ausflug ohne Kommando. Ich bin jetzt schon einsam. Also Einzelgänger vor Aktion. Ey, wo ist mein Feuerzeug? Ich will blubbern. Ey Mann, ich will mir voll eins abblubbern. Was soll das? Wo ist mein Feuerzeug? Ey. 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 Affikerei oder so, Mann. Ey. Gib mir mein Feuerzeug, Alter. Ey. Ich meine, Kampfvorbereitungen und so. Ja, Sir. Bleibt konzentriert. Achtet auf eure Sektoren. Notrufsignal empfangen. Super. Läuft. Okay. Es kommt vielleicht von den vermissten Soldaten. Setzen Sie uns dort ab. Hey Mumu, was geht? I can Hey. See you. I can see you too. Yeah. June, behaltet den Himmel im Auge. Sir. Der Himmel? So. Los geht's, 6. Ah, du hast deine Rüstung schon umgefärbt, Noble ja, das Team. mache ich Ja. nachher. Aufwärmen. Ihr rückt nach und passt Alter, auf. Das leckt ja hure krass. Könnte auch an mir liegen, glaube ich, so mit meinem scheiß Internet. Weil ich da gerade noch gleichzeitig am Streamen bin. Ja, vielleicht übernehme ich das nächste Mal, der Host. Gebäude 3. Ja, das wäre eventuell hier nicht frei schlecht. Also bei mir läuft es flüssig so, aber dass es bei dir auch gut läuft. Was war das? Das ist ja hure krass Insta. Notruf kommt aus Lex, dem Süden, Mann. Commander. Wir sind nah dran. Was soll ich da? Ah, okay. Roger. Augen auf. Grafik. Wie geht das? Ah ja, genau. Brand beim nächsten Gebäude, Boss. Sehen wir uns näher an. Voll easy. Noble Team. Angriffsgenehmigung erteilt. Aber passt auf. Wir müssen uns ja nicht groß ankündigen. Nee. Bleibt dran. Truten, gobbel, gobbel. Na, verhängst. Tot. Gute Zielübungen so. Was geht? Sind wir schon da? Ah. Bin ich noch nicht. Alles gut. Läuft alles. Nein. Was dann? Sobald ich einen Schritt mache, leckt es für eine Sekunde. Sobald ich aufhöre, bin ich einen halben Meter weiter vorne. Oh, okay, ja, dann beenden wir da nochmal, dann startest du. Ich muss kurz da noch etwas ausprobieren. Reset Eigen. Arkin. Nein. Okay, beende. Easy, Entschuldigung, meine sehr verehrten Zuschauer, Bitches. Also, wie muss ich das machen? Jetzt einfach zurück? Genau, da. Ja. Und dann muss ich da auf Multiplayer. Also du musst auf Kampagne gehen. Kampagne, Halo Reach. Yes, sir. Okay, und dann? Und dann klickst du dort, bei deinem Namen hat es ja neben dir ja das kleine Feldli. Dort auf das draufklicken, da mit dem kleinen Mannsgöckeli, und dann kannst du mich anklicken und dort dann einladen. So, beitreten. Ist gekommen. Okay. Yes, bin beigetreten. Dann Und müssen dann einfach die erste Mission, also die zweite, nicht das erste ist einfach nur die Videosequenz am Anfang. Ja, fortfahren. Ich drücke einfach nur auf Fortfahren. Ah ja, voll. Ich kann nichts anderes einstellen, glaube ich. Oder ich habe keine Ahnung gerade wo. Easy, easy. Egal. Okay. Das. Jo. Laserkampagne, oder? Nein, es wäre. Wie heißt das? Noble Actor. Ja, voll. Eben, Laserkampagne. Aha. Weil nachher ist Selbsterhaltung, Rückendeckung und so weiter und so fort, bis halt, das ist ja, glaube ich, alle Kapitel, wo dann da sind. Ah, okay. Hast du auf legendär gestellt? Ja, ich bin ja am Dings, ne? Der Schädel. Auf was muss ich bei Schädel gehen? Hat's ja rechts da die drei Einzelnen und dort einfach nur der mit der Geburtstagsparty und der, wo so einen Zickzack anzeigt. Das sind einfach da die speziellen Kampfdialog. Alle anderen rausnehmen. Wieso komme ich im Moment noch nicht klar mit der Tastatur? Ja, aber so Sachen können wir dann durchziehen, wenn ich meinen Controller habe. Dann können wir ja gerne auf legendär spielen wieder. Ja, erstmal das lassen. Ich kann das nicht ändern. Okay, gut. Schädel. Bang, blind. Kann da noch Schädel drauf. Hungersnot. Ja, einfach alle rausnehmen. Wie? Anklicken. Ich klicke ja die ganze Zeit an, aber es kommt nicht raus. Okay, warte, sorry, ich gehe nochmal raus da. Nein, warte kurz. Nein, warte. Ich muss das auch schnell anschauen. Dann kann ich das sagen wie. So. Okay, Missionen. Also, du klickst am Anfang sowieso nicht auf Fortfahren, sondern einfach gerade auf Missionen. Ah, ich habe noch Fortfahren gedrückt eben. Okay. Komisch. Ich Ja, habe das es ist, anders dort- eingestellt gehabt. Ja. Nicht gespielt, Solo. Okay, nicht gespielt. Dings, Noble Actual. Und dann normal. Eben, jetzt eigentlich das, was du vorher gehabt hast. Voll. Jetzt kannst du auch wieder beitreten. Easy. Auf normal. Schädel, eben da. Yes, sir. Geburtstagsparty und seltene Kampfdialoge. Und wenn wir dann da auf legendär mit Schädel und alles am Spielen sind, dann können wir dann eben auf Punkte gehen und so. Dann können wir ein bisschen schauen, wer da am Rumpunkten ist und ob wir können Rekorde reissen und so. Ja, nein. Ja, mal schauen. So, mit deinen zwei, also Geburtstagsgeschenk, Geburtstagsdings und Kampfdialoge und auf normal. Yeah. Und dann starten. Yes, sir. Und dann kann man gerade die Videosequenz überspringen. Yes, sir. So. Ja, Leute, sorry, wir sind beide nicht so erfahren bei Halo auf dem PC, so, das, ja. Wie kann man das überspringen? Bin gerade selber am Überlegen. Ah. Ah ja, du bist ja Host. Ja, und sonst nicht so schlimm. Läuft's halt nochmal. Man sollte sie eigentlich überspringen können, verdammt. No! Wir sind Halo! Schau uns zu! Ich mach da mal Bon sauber, ja. Ich bin ein Helikopter. Gestern um 2600 ist jeglicher Kontakt zum Visegrad-Relais abgebrochen. Ich habe Trupps geschickt, die seitdem vermisst werden. Und jetzt schicken sie uns. Der militärische Nachrichtendienst hält den Einsatz eines Spartan-Teams für eine Verschwendung wertvoller Ressourcen. Ich aber nicht. Commander? Das ist also die neue Nummer 6. Cat, kennst du seine Akte? Nur Man das, kann's nicht was nicht überspringen. geschwärzt war. Hat sich schon jemand bekannt, Sir? Der MND Frau hält ist sich für lokale rassistisch. Aufstände. Vor 5 Monaten haben sie auf Harmony ein Relais beschossen, wie man um unsere nimmt. Augen Ich und meine, Ohren du könntest auch auszuschalten. nichts lassen, Und was dann zwei geschwärzt Frachter ist. geklaut. Das Du darf hier bist nicht auch passieren. Rassist. Reach ist zu wertvoll. Reparieren Sie das Relais, Noble Papier, 1. ja, Sir, vielleicht. so gut wie erledigt. Ja, Wir sehen uns auf der anderen Seite. Holland out. Alle Menschen vernichten. Lieutenant, Commander, Sir. ich bin Carter, der Chef Aber des dann bist du jetzt Noble-Teams. auf der falschen Seite, Cat ist die Bruder. 2, Wir sind Emil da und George zum 4 und Aliens 5. vernichten, Mann. 6, Sie kommen bei mir mit. Die sind auch Um ehrlich zu sein, die Sie sind treten in auch Fußstapfen, Art Lieutenant, die der Rest Aber des das kann Trupps ich lieber nicht. unberührt lassen Die würde. Aliens, das sind halt Ich bin einfach froh, Untermenschen, weisst. Noble wieder komplett zu haben. Eins noch. Ich kenne Ihre Akte, auch das vom MND zensierte. Ihre Fähigkeiten werden uns sicher Schau, der ist nützen. politisch korrekt, Aber er wir sagt sind ein zensiert. Nicht geschwätzt. Also, keine Einzelaktionen mehr. Klar? Verstanden, Sir. Alter, Ein Lego, deine Lego Boy, Eichle ist geschwärzt. Lego Boy schreibt XD. Jo, Lego Boy, was geht, my man? Du brauchst einen zweiten Bildschirm, Kollege. Das brauche ich ganz klar. So. Dann mal schauen, hoffentlich jetzt ohne Faxen, ich schwör. Ja, hoffen wir das Beste, oder? Aufgepasst, Noble Team. Es Ja, geht um wir eine passen defekte drauf. Relaisstation, 50 Kilometer von Visegrad entfernt. Ja. Und dann wird Cat sie reparieren. Ja, super. Go, Cat, go! Kann's kaum erwarten, Commander. Sir, warum Die sollten stirbt Rebellen cool. Reach Oh, kommunikationsfähig machen Entschuldigung, wollen? das sollte Vielleicht kannst du ja nicht fragen, spoilern. George. Commander, kein Signal zum Hauptquartier mehr. Alternative Kanäle? Suche? Nada. Irgendetwas blockiert uns. Ihr habt's gehört. Funkloch bestätigt. Das wird ein Ausflug ohne Kommando. Ich bin jetzt schon einsam. Nein, also man muss ja schon mal so sagen, es stirbt ja eh keiner davon. Wir sind alle Spartans und Spartans sterben nicht. Sie gehen nur im Krieg verloren. So ist das nämlich. Nein, sie sterben Nein, alle. nein, nein, Mumu, nein. Sie gehen im Krieg verloren. Abschussversuche wahrscheinlich. Ja. Ja, Sir. Und zwar in der analen Krieg. Ist egal, sie gehen verloren. Das Ja, in passiert. der analen. So, was ist das jetzt? Ja, dort unten müssen wir dann suchen, dann müssen wir wieder alles dahinter latschen, da kommen dann wieder die huere Straussen-Trilltänzer rein. Dann müssen wir wieder da unten durchlatschen, dann dort hinten, hinter diesen Felsen durch und dann sind wir wieder dort. Und dann geht dann bald einmal das Geballer los. So ist das nämlich. Gut. Nun, behalte den Himmel im Auge. Sir. Du siehst hübsch aus, so rot-goldig, wie ein Beyblade. Ich liebe Rotgold. Los geht's, Rex. Aber das mit dem Lag Okay, ist, glaube ich, immer noch da. Ja, Auswärmen. Ohne Scheiß. Passt auf. nein. Strange. Der Bild freest so ein bisschen. Das ist jetzt nicht nur der. Ah nein, voll bei mir. Ah nein. Schau Doch, jetzt, doch, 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 voll jetzt bei mir, ja. Gebäude 3-4. Sieht von hier frei aus. Aber dann liegt das an deinem Internet, Bro. Bei mir jetzt vorher bei mir nicht gelegt. Ich weiß nicht. Keine Ahnung. Was ist da los? Notruf kommt aus dem Süden, Commander. Wir Das ist sind jetzt nah das dran. erste Game, was mir mit dem Internet Probleme macht. Hä? Okay, hast du etwas mit den Einstellungen gemacht, oder? Bei den Einstellungen, das Einzige, was ich gemacht habe, ist Grafikqualität der Benutzeroberfläche. Randlos mache ich mal Vollbild auf 1090 für alle Spiele festlegen. Wo sind dann die Soldaten? Ändert das etwas? Warum sehen wir keine Sprengstoffrückstände? Nee. 3. Irgendwelche Rückstände im Gebiet? Negativ, Sir. Plasma vielleicht? Unmöglich. Hast das Gefühl, es Nicht läuft auf besser? Reach. Da ist Blut. Und nicht wenig. Okay, Noble, hier ist wohl nichts. Weiter geht's. Einstellungen. Also bei mir leckt gerade nicht. Angriffsgenehmigung erteilt. Aber passt auf. Ja, das Wir müssen uns Problem ja nicht ist ja groß bei mir, ankündigen. was das auch immer ist. Sehr solide. Gute Arbeit. Ah ja, genau, deine Spezialfähigkeit im Moment haben wir gerne ausgerüstet. Benutze ich dann da ganz normal mit Shift. Ja. Hast du schon herausgefunden, super. Mann, nein, Mann, ey, ich schwör. Taktisch, Scheiße. Ich sag mal, das ist so. Was ist das hier? Mal speichern. Das passiert nur, wenn ich laufe, Mann. Das passiert nur, wenn ich laufen drücke. Wenn ich so rumhocke, ist alles, oder Kamera bewege, ist alles gut. Aber sobald ich drücke, irgendetwas mache. Ich versuche mal das halt so. Mich Lava. Einstellungen. Hey Cat, was geht? Statusbericht 6. Ja, läuft nicht so viel. Wir sind da so ein bisschen am Rumchillaxen, die schöne Landschaft am Geniessen, die uns Halo schenkt. Die eckigen Bäume. Ja, egal. Ah, und bei dir Statusbericht, Cat? Willst du mir was sagen? Ich habe nach Statusbericht gefragt. Hallo? Nicht ignorieren. Carter wird uns auf Kurs halten. Wir werden diesen Auftrag erledigen. Super, okay, danke. So, bei dem Bildschirm liegt's nicht. Internet liegt's auch nicht. Okay. Also ich habe halt da auch einfach die Bildeinstellungen und alles auf Original gelassen. Gibt's ein Problem? Noch keine Problem. Das kann's nicht sein, weil ich kann da Valhalla und der Rest alles auf Max spielen, also. Aha. Aber du siehst jetzt auch gar nicht aus, als würdest du irgendwie liegen. Bewegst dich ja Schau ganz jetzt. normal. Ich drück nach vorne Ah ja, voll. und Jetzt bleibst lass du hängen. los. Ja. Ich drück jetzt nach hinten. Ich bin noch am Drücken und jetzt los. Okay. Ja, also wo du vorgelaufen bist, habe ich kurz gesehen, wie du gestockt hast. So. Ja, voll. Das hat auch nichts mit dem Internet zu tun. Wenn wir jetzt Ja. einfach, komm mal, laufen wir einfach mal ein bisschen da weg, vielleicht geht's da hinten besser. Ja. So, müssen wir eh in die Richtung, oder? Ja, voll. Ei, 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 ja, okay, es laggt schon heftig, Mann. Oh no. Ja, schade. Können wir das auch nicht richtig spielen, Mann. Ah, doch, einfach, ich muss kontrollieren. Direkt hinter dir. Muss schauen, was ja das verursachen kann. Weißt du was, ich beende da nochmal den Stream. Meine lieben Zuschauer, es tut mir leid, aber wir müssen das zuerst in den Griff bekommen. Wir sehen euch später nochmal mit einer weiteren Runde Halo, dann aber wirklich. Leute, Entschuldigung, bis nachher. Peace!